Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Smütec, dem Podcast von Schulze IT-Schulung und Dienstleistungen. Im Web www.schulze-graben.de, Telefon 08232 50 31 303. Kachelöfen und Kamine haben seit Urzeit eine tolle Wirkung auf die Beheizung unserer Behausungen. Sie funktionieren nämlich seit Hunderten von Jahren und zwar irgendwie ohne Modifikationen. Aber wie ist das jetzt als Blinder mit so einem Kachelofen? Oder vielleicht auch mit einem Kamin? Oder gibt es da vielleicht noch andere Alternativen? Ich kann euch sagen, ich habe sie alle gehabt. Ich hatte einen offenen Kamin, ich hatte einen Kachelofen, ich habe jetzt einen Pelletofen und ich durfte einen Petroleumofen kennenlernen. Und deswegen maße ich mir jetzt einfach mal an, euch darüber ein bisschen was erzählen zu können. Mein Name ist Jockel Schulze und ich freue mich, dass ihr mir heute wieder ein Ohr leiht. Schauen wir doch zunächst einmal auf den Klassiker, den offenen Kamin. Von Frauen gerne als romantisch bezeichnet, von mir gerne als Deckenschwärzer bezeichnet. Ich habe hier in meinem Wohnzimmer einen ganz tollen Effekt von 30 Jahre offenem Kamin. Und ich kann euch nur sagen, ich habe ihn hier keinen Tag vermisst, an dem wir ihn endlich rausbekommen haben und hier unser Pelletofen installiert wurde. Denn er hat vor allem eins, er hat zuverlässig immer wieder die Wände tapeziert. Ein offener Kamin bedeutet einfach, ihr habt am Ende eine Feuerstelle in der Wohnung und eure Wohnung ist eigentlich nicht geschützt. So ein offener Kamin hat auch immer den Vorteil, er braucht irgendeine Form des Abzugs. Das heißt, ihr habt zwar den Schornstein, ihr müsst aber immer zumindest ein Fenster kippen und das wiederum sorgt aber halt eigentlich nicht nur für Geräusche von draußen, sondern halt auch eigentlich für Energieverlust. Und das wiederum ist halt einfach ein Thema, ja, das muss man nicht haben. Zumindest finde ich das. Ein weiterer Punkt, den man als Blinder nicht unterschätzen sollte, ist tatsächlich, es ist wahnsinnig schwierig, so einen offenen Kamin blind zu beheizen. Denn das Feuer rollt so ein bisschen hin und her auf dem Kaminrost und oft hat man keine richtige Begrenzung. Bei mir war das so. Ich hatte im Prinzip nur ein mobiles Gitter, das ich vorne hinstellen konnte und ich kann euch sagen, es war so ein bisschen eine Katastrophe, da eigentlich wirklich Feuer zu machen, ohne jedes Mal die komplette Wohnung voller Sauerei zu haben. Mir fehlt so ein bisschen Eisenbahnromantik. Ne? Mir fehlt so ein bisschen die Romantik, wie viele immer sagen, die so ein offener Kamin mit sich bringt. Nein, hatte ich tatsächlich nie. Ein Punkt, den ich ihm wirklich zugute halten kann, er diente definitiv als Stellfläche. Also es war wirklich so ein bisschen, der Kaminsims, da hat man halt irgendwie seinen Krempel drauf abgelagert, ist aber auch mit Vorsicht zu genießen, geht halt immer nur dann, wenn der nicht allzu heiß wird, denn wenn man den mal so richtig durchheizt, dann kann so ein Kaminsims halt schon auch ordentlich warm werden. Ja, vorm offenen Kamin, das ist hier eben in meiner elterlichen Wohnung, wohnte ich ein Stockwerk tiefer und da hatte ich den Traum, den mir meine Großmutter hinterließ, nämlich einen Kachelofen. Genauer gesagt einen, so hießen die damals, Grundofen. Das bedeutet, das ist also ein Kachelofen, der von einer Seite beheizt wird. Eine Fliesenwand auf der anderen Seite hat mit Luftauslässen. In unserem Fall hatte der dann auch noch über dem Feuerloch einen zusätzlichen Luftauslass, sodass er also das Wohnzimmer und den Flur eigentlich beheizen konnte. Und wenn man die Türen offen gelassen hat, dann eigentlich noch alles andere mitgeheizt hat. Und da kommt jetzt so ein bisschen der Punkt,
wo ich zum ersten Mal verstanden habe, warum Menschen gerne mit Holz heizen. Punkt 1, ganz klar, ich heize nicht nur einen Ofen, sondern ich heize eigentlich meine ganzen Mauern. Denn da das Konstrukt ja fest mit den Wänden verbunden ist und eigentlich ja in der Wand steht, hat man wirklich den Vorteil, und das habe ich schnell festgestellt, wenn man den so richtig durchfeuert und irgendwann Glut hat, dann mal alles zumacht, ja, dann ist das einfach eine Wärme, die wird auch erhalten, und ganz ehrlich gesagt, schöner geht's nicht. Also das war wirklich so für mich die Erfahrung, wow, das ist ja echt eine Art des Heizens, die einfach unbeschreiblich ist. Ja, man hat alles warm, es wird natürlich an manchen Stellen 35 Grad warm, an anderen Stellen eher nur 22. Ja, das bringt es halt so ein bisschen mit sich, so ein Kachelofen. Er lässt sich schwer dosieren. Natürlich kann man dann hier mit Luftströmen arbeiten, was aber auch ja immer ein bisschen aufs Haus ankommt, wie einfach das Ganze wird. Also man darf nicht glauben, dass so ein Kachelofen keine Arbeit macht. Also erstmal, man muss schon ein bisschen ein Geschick und ein Verständnis mit Feuer haben, dass man den auch ordentlich in Gang kriegt. Ja, ähnlich wie beim Kamin halt auch. Und man muss ganz klar wissen, das ist einfach nichts. Ich komme nach Hause, drücke auf den Knopf und die Heizung springt an, oder noch viel besser, ich bin auf dem Weg nach Hause, verlasse also meine Arbeitsstätte und meine Heizung springt automatisch an. Nein, das heißt wirklich, ich komme nach Hause, entweder ich habe meinen Ofen schon eingeschichtet und vorbereitet, oder wenn ich das nicht habe, dann heißt es, ich muss das erstmal tun, ich muss meinen Ofen einschichten mit Holz und Papier, ich muss das anzünden, dann dauert das erstmal eine halbe, dreiviertel Stunde, bis sich da ein ordentliches Feuerchen drin gebildet hat. Und das war also bei mir früher wirklich, wenn ich aus der Kälte kam, eine Sache, ja, die habe ich dann schon auch genossen, dann wirklich dieses Feuermachen auch zu zelebrieren. Aber, und jetzt kommt der Punkt, den man halt bei allen Holzfeuerungsarten einfach nicht vergessen darf, ich muss günstig an mein Holz kommen, denn ansonsten wird das Ganze inzwischen auch schon richtig teuer. Das muss man einfach sehen. Nicht zu unterschätzen ist natürlich auch das Thema Ascheentsorgung. Die meisten Kachelöfen haben einen relativ großen Aschekasten. Bei mir reichte der ungefähr 2 Tage. Dann musste ich den rausziehen, hatte dann erstmal meine Klamotten schwarz meistens, manchmal auch die Fliesen drumherum, und habe den dann eben raus und entweder hinten in die Hecke geschmissen oder in die Mülltonne. Das kam immer so ein bisschen drauf an, wo mehr Platz war. Aber das darf man tatsächlich nicht unterschätzen. Und dann ist es eben auch so, dass so ein Kachelofen sauber gemacht werden will. Das heißt auch mal Rost auskratzen, hängt da irgendwo Asche drin, haben sich da vielleicht, bei uns war immer das Problem das Thema günstiges Holz, das heißt, wir hatten halt meistens Abfallholz, da waren dann gerne auch mal Nägel drin oder ähnliches, und das ist natürlich alles, das sind Fremdkörper, die haben in dem Kachelofen eigentlich überhaupt nichts verloren, und da merkt man natürlich dann schon, ja, da braucht so ein Ofen dann auch wirklich Pflege, und das muss man machen wollen, ja, also da ist man auch wirklich, da macht man sich auch dreckig, das ist nichts, wo man sagen kann, boah, saubere Sache. Ja, das ist es definitiv nicht. Wenn man, so hatte ich es damals, dann Fliesen drumherum hat, geht das Ganze noch. Meine Großmutter hatte damals noch Teppichboden und dann also immer nur ein Blech vorgelegt. Das war tatsächlich eine Katastrophe, weil dieser Teppich also ganz, ganz schwer mitgenommen wurde mit der Zeit, weil es fiel immer mal was am Blech vorbei oder irgendwo irgendwie spritzte dann doch mal ein Funke an die Wand. Also das kann ich wirklich nur raten. Um so einen Ofen rum sollten einfach Fliesen liegen. Das ist definitiv sinnvoller. Wenn wir jetzt zum Thema kommen, ja, was gibt es ansonsten noch außer dem Kachelofen, dann komme ich jetzt zu dem, was wir heute hier haben, nämlich dem Pelletofen. Und ich sage ganz klar,
Das ist so ein bisschen, sage ich immer, die saubere Version vom Kachelofen. Ne? Klar, ich habe einen Ofen, der verbrennt Holz, aber kein Holz im herkömmlichen Sinne, sondern Pellets. Das heißt, es sieht ein bisschen aus wie Hasenfutter, kommt vorzugsweise in Säcken auf der Palette oder aus dem Baumarkt, je nachdem, wie man das macht. Ist jetzt auch nicht mehr das absolut günstige Heizmittel. Im Moment ist das alles relativ wurscht, ob man jetzt Gas, Öl, Pellets hat, außer der Strom, der ist noch teurer. Aber ja, Pellets sind da relativ angeglichen inzwischen. Aber ich habe dann wirklich einen Tank, den fülle ich mit 20, 25, 30 Kilo, kommt immer auf den Ofen an. Wenn ich den Tank dann voll habe, dann kann ich eben sagen, so, jetzt gehe ich her und drücke einen Powerknopf, dann springt also die Schnecke im Ofen an, lässt die Pellets nach unten in den Feuerraum fallen und dann kommt der elektronische die Zündspule und heizt das Ganze auf. Das fängt Feuer und dann wird da Luft reingepustet und dann läuft das Ding. Also ihr seht schon ganz eine andere Geschichte wie beim Kachelofen. Klar, ich habe schon noch ein bisschen, sage ich mal, einen Holzverbrennvorgang, den ich auch ein bisschen höre, aber es ist natürlich bei weitem nicht wie bei einem Kachelofen. Ich habe die Förderschnecke, die immer mitläuft. Ich habe am Ende auch den Lüfter, der läuft. Ich habe den Lüfter, der im Prinzip die Luft aus dem Ofen in den Raum rausbläst. Ich habe mir dann ein System machen lassen, das hinten nochmal einen zweiten Luftauslass hat. An diesen zweiten Luftauslass habe ich dann 2 Rohre montieren lassen. Einmal das Rohr in den Flur, so dass ich auch den hinteren Teil der Wohnung ein bisschen mitheizen kann. Und das andere Rohr in die Küche. Ja, die ehrliche Frage, kann ich mit dem 10 kW Pelletofen die gleichen Heizleistungen erreichen wie mit dem 6 kW Kachelofen, den ich unten hatte? Da muss ich ganz klar die Antwort geben, kann ich, aber nur unter Einschränkungen. Denn wenn ich das will, dann muss die Lüftung laufen. Und dann muss die Lüftung auch wirklich mit Dampf laufen. Das heißt, dann brauche ich wirklich eine gewisse Lüfterstärke, die dann aber auch wirklich einen ziemlich ordentlichen Geräuschpegel macht. Dann klappt das. Dann kann ich wirklich sagen, ja, dann kriege ich auch eigentlich die ganze Wohnung geheizt. Aber wenn das nicht der Fall ist, dann habe ich da definitiv keine Chance. Was aber immer geht, ist, dass das Wohnzimmer bachallwarm wird, die Küche ordentlich mitgeheizt wird und auch noch etwas Wärme für den Gang übrig bleibt. Ich habe also immer eine sehr, sehr gute Heizungsunterstützung, auch ohne, dass ich den Lüfter auf vollen Touren laufen lasse. Und dann hält sich der Ofen auch von seiner Geräuschkulisse sehr angenehm zurück. Ja, das sind so die verschiedenen Holzfeuerarten oder wie sie vom Schornsteinfeger gerne genannt werden, die Kleinfeuerungsanlagen, die man so haben kann. Und ich hoffe, ich habe euch mal einen guten Überblick gegeben. Wenn euch dazu noch Fragen einfallen oder euch weitere Dinge zu diesen Themen interessieren, dann schreibt mir einfach gerne eine Mail an info@schulze-graben.de. Ich werde auch auf jeden Fall in diesem Podcast definitiv nochmal meinen Pelletofen vorstellen. Ja, und bedanke mich für euer Interesse und verbleibe bis zum nächsten Mal. Euer Jörgl Schulze. Servus, Mahlzeit, habe die Ehre. Das war eine neue Folge von Smütech, dem Podcast von Schulze IT-Schulung und Dienstleistungen. Im Web www.schulze-graben.de, Telefon
08232 50 31303.